Afraid to take the first step because all you see is every negative thing 10 miles down the road. But you can do anything you want. You are bound by nothing. You always. Fuck your work deadline. If you make it, you make it. If you don't make it, you don't make it. Fuck it. It is not life, it is only work. In the greater scheme of things, your work deadline is absolutely meaningless. Don't sacrifice the joy in your life chasing the meaningless work deadlines. Especially don't work on the weekends and sacrifice your well-being and your mental health while your boss. Stop worrying. Your worries are like the safety instructions that flight attendants give before takeoff. One day when you are about to die, you will not remember them and they will not matter. So don't worry. Don't feel sad about feeling sad. It is okay to feel sad. Take all the time you want to. What is it about society that disappoints you so much? The world itself's just one big hoax. Spamming each other with our running commentary bullshit masquerading as insight. Our social media faking as intimacy. Or is it that we voted for this? You might be thinking that I'm gonna shave my own eyebrow, but actually I'm not gonna do that. And you might be thinking that this is my hand, but it's actually not. And you might be thinking that I'm using my own voice, but it's actually a voiceover. And you might be thinking that I'm standing right in front of my camera talking to you, but it's actually a mirror. And you might be thinking, can I have it back? Oh, this is yours? You might be thinking that I'm gonna shave my own eyebrow, but actually I'm not gonna do that. And you might be thinking that this is my hand, but it's actually not. And you might be thinking that I'm using my own voice, but it's actually a voiceover. And you might be thinking that I'm standing right in front of my camera talking to you, but it's actually a mirror. And you might be thinking, can I have it back? Oh, this is yours? You might be thinking that I'm gonna shave my own eyebrow, but actually I'm not gonna do that. And you might be thinking that this is my hand, but it's actually not. And you might be thinking that I'm using my own voice, but it's actually a voiceover. Life. The secret is to get and hold fast in your mind the mental image of the person you would most like to be. Then in every situation you act and talk as you feel that person would. You make the kind of decisions you think that person would. This is the way to constantly grow into a better, more effective person. You immediately begin to act with more confidence, and confidence is the first step to accomplishment. As your accomplishments begin to grow, which they most certainly will, real confidence slowly takes the place of the part you've been playing. Now, your life will not be transformed overnight. There'll be no sudden miracles, perhaps, but steadily, day by day, you'll grow into the image you hold in your mind. If you doubt this, try it for 30 days and watch what happens. You've got nothing to lose. The time is going to pass anyway. Why not put it to work, becoming the person you most want to become? It's the trick of the experts in every field.
Das Wort, das dieser tibetische Mönch singt, ist Om, das Urwort. In den alten Schriften des Tantra-Buddhismus heißt es: Dieses Mantra ist das mächtigste. Seine Kraft kann allein schon Erleuchtung vermitteln. Der Inder, der Tibeter, die Mönche von Sri Lanka meinen, wenn es einen für uns normale Sterbliche hörbaren Klang gibt, der diesem Klang, der die Welt ist, dem Urklang nahe kommt, dann ist es der Klang des heiligen Wortes Om. Und die Upanishaden, das uralte Buch indischer Geistigkeit, sagen: Die Essenz aller Wesen ist die Erde. Die Essenz der Erde ist das Wasser. Die Essenz des Wassers sind die Pflanzen. Die Essenz der Pflanzen ist der Mensch. Die Essenz des Menschen ist die Rede. Die Essenz der Rede ist das heilige Wissen. Die Essenz des heiligen Wissens ist Wortlaut und Klang. Die Essenz von Wortlaut und Klang ist das Nichts. Wer immer dieses Mantra 35 Millionen Mal sagt, das Mantra des heiligen Wortes, wird befreit von seinem Karma und von all seinen Sünden. Er wird gelöst von allen Banden und erreicht absolute Befreiung. Die Welt ist Klang. Sie werden fragen, welcher Klang? Was offensichtlich eine Schlüsselfrage ist. Wenn nämlich die Welt Klang ist, dann ist die Frage gleichberechtigt mit derjenigen nach der Ursubstanz der Welt. Physikalisch gesprochen also nach Atomen und Neutronen und Positronen und Deutronen, nach Quarks und Leptonen und all den anderen Urteilchen, aus denen der Atomkern, aus denen das Universum, aus denen wir bestehen. Wir werden sehen, dass in der Tat zwischen den beiden Fragen eine seltsame Beziehung besteht. Wie gesagt, diese Sendung handelt nicht von der Mythologie ferner Völker. Also, die Frage war, welcher Klang, welcher Sound? Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du dann? Eine uralte Frage. Japanische Zen-Meister stellen sie ihren Schülern. Einer der großen Zen-Meister des 11. Jahrhunderts hat sie erdacht. In den Zen-Klöstern Japans wird sie seit Jahrhunderten gefragt. Also eine erprobte Frage. Die Japaner nennen sie ein Koan. Das Koan ist eine Formel, eine Frage, die rationell nicht lösbar ist. Gelöst werden kann sie allein in der Meditation. Jeder kann sie nur für sich selber lösen. Hören wir noch einmal dieses Koan. Und wir müssten es eigentlich viele Male hören. Denn eben das tut der Zen-Schüler. Er sitzt in der Meditation, im Buddha-Sitz und stellt sich diese Frage. Wenn er nur eine halbe Stunde sitzt, mag er sie 100, vielleicht 150 Mal gestellt haben. Wenn er täglich nur 4 Stunden sitzt, meist sitzt er ja länger, hat er 1200 Mal gefragt. Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du dann? Es gibt Meditierende, die 1 Jahr oder auch viele Jahre benötigen, um, wie man das nennt, das Koan zu knacken. Um die bisherige Rechnung weiterzuführen. 1 Jahr, das wäre rund 500.000 Mal. Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du dann? Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du dann? Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du dann? Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du? Wenn du auslöschst Sinn und Ton, was hörst du dann? Wenn du auslöschst
Sinn und Ton. Was für Om, wenn Sie das richtig sagen, den Sound aus dem Kopf durch den Brustraum in den Bauch hinunterführend, dann gerät Ihr ganzer Körper ins Schwingen. Und zumal das M, wenn es kraftvoll genug ausgesprochen wird, kann den Körper lange noch nachschwingen lassen. Ja, er schwingt noch weiter, wenn das Mantra von Neuem mit dem O beginnend ein weiteres Mal im Kopfraum gleichsam eingefädelt und erneut nach unten geführt wird. Und inzwischen schwingen nicht nur Brust und Magen und Bauch, es vibrieren auch Kopf und Arme und Beine. Aus dieser Weise Om zu sagen und zu singen ist die mehrstimmige Gesangsweise der tibetischen Mönche entstanden. Und wenn man in dieser Weise Om sagt, versteht man auch, dass sich aus dem Wort Om das hebräische und das christliche Amen entwickelt hat. Amen, das ist einfach ein stärker vokalisiertes und nasaliertes Om. Nada Brahma. Die Welt ist Klang. Lassen Sie, meine Hörer, uns das auch weiterhin wörtlich nehmen. Hören Sie die Radiobotschaften, die ein sogenanntes Pulsar in den Kosmos sendet. Pulsare, auch pulsierende Sterne oder Neutronensterne genannt, sind klein. Sie haben einen Durchmesser von gerade nur 10 bis 20 Kilometern, aber sie sind ungeheuer dicht. Sie bestehen aus sogenannter degenerierter Materie. Ihre Dichte, deshalb auch ihre Masse, ist so groß und so schwer, dass sie, wenn sie auf die Erdoberfläche aufschlügen, sofort bis zum Erdkern durchdringen würden.
Sie besitzen unvorstellbar starke Magnetfelder und sind ständig umgeben von großen elektrischen Wirbelstürmen. Manche Pulsare klingen wie Bongo-Trommeln, andere wie Kastagnetten, wieder andere wie die ausrutschende Nadel eines Plattenspielers. Die meisten tacken und ticken einfach so vor sich hin, seit Millionen von Jahren. Einige auf seltsame Weise rhythmisiert. Es sind lebende Klänge. Oft verändern sie sich von Tag zu Tag, ja von Stunde zu Stunde, scheinen zu schrumpfen oder zu wachsen. Dieses Beispiel kommt vom Pulsar der Cassiopeia A, mehr als 500 Millionen Lichtjahre entfernt. Hören Sie also Pulsare, deren Aufnahmen uns für diese Sendung von der Universität Bonn zur Verfügung gestellt wurden. Der Rhythmus solcher Pulsarsignale ist oft so schnell, dass er auf Anhieb nicht erkannt werden kann. Manchmal wird er erst nachvollziehbar, wenn man die Sternbotschaft, die da aus einer Entfernung von Millionen von Lichtjahren zu uns getrommelt wird, mit halber Bandgeschwindigkeit abspielt. Wir wissen das erst seit wenigen Jahren. Der Kosmos ist voller Klänge und Rhythmen. Von Pulsaren und Quasaren, von Supernoven, explodierenden Sternen, von sogenannten roten Riesen und roten Zwergen, von entfliehenden und kollidierenden Sternsystemen. Dabei ist es noch gar nicht so lange her, dass der Kosmos ein Inbegriff des Schweigens war, der Stille schlechthin. Kein Sound, kein Klang schien aus seinen unendlichen Weiten zu uns zu dringen. Wer damals von der Harmonie der Sphären sprach, von Sphärenmusik, wie Pythagoras von der Harmonia Mundi, wie Kepler von der Harmonie der Welt, der wurde allenfalls metaphorisch verstanden. Erst jetzt wissen wir, all dies ist wörtlich zu nehmen. Die Sonne tönt nach alter Weise in Brudersphären-Wettgesang, und ihre vorgeschriebene Reise vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke, wenn keiner sie ergründen mag. Die unbegreiflich hohen Werke sind herrlich wie am ersten Tag. Tja, meine Hörer, Goethe im Faust. Die Sonne tönt, die Welt ist Klang. Genau das hat Pythagoras gesagt. Und dann der römische Astronom Claudius Ptolemäus, der über den Kosmos unter dem Titel Harmonia geschrieben hat. Und danach Kepler, dessen Hauptwerk De Harmonice Mundi heißt. Es handle es von Musik und nicht von Planeten. Pythagoras, Ptolemäus, Kepler haben exakte Beziehungen gesehen zwischen den Umlaufbahnen der Planeten und den Klangverhältnissen, die es auf einer gespannten Seite gibt, auf dem sogenannten Monochord. Hans Kaiser ist der Schöpfer der harmonikalen Lehre. Sein Hauptwerk, 1946 erschienen, heißt Akroasis, von griechisch die Anhörung, im Gegensatz zur Aisthesis, der Anschauung. Kaiser will damit sagen, die Welt ist eher durch Hören als durch Sehen zu erfassen. Er schreibt: Der Begriff der Sphärenharmonie ist so alt wie die Bewusstwerdung des Menschen. Zuerst Mythos, dann Astralsymbolik und integrierender Bestandteil fast der gesamten Menschheitsdichtung, wird er zur Voraussetzung der Astrologie und der beginnenden astronomischen Forschung aller alten Völker. Erst mit Kepler erhält er jedoch jene Fundamentierung, die ihn des bloßen Glaubens enthebt und in das moderne wissenschaftliche Denken einordnet. In seinem Hauptwerk De Harmonice Mundi, einem Werk, welches Kepler als sein wichtigstes bezeichnete und welchem er zeitlebens seine besondere Liebe zuwandte, weist er mit einem umfangreichen, heute noch im Wesentlichen gültigen Material nach, dass zwischen den Geschwindigkeiten der Planeten untereinander eine große Anzahl musikalischer Harmonien bestehen. Sein berühmtes,
In diesem Werk enthaltenes 3. Planetengesetz fand er mittels typischer harmonikaler Überlegungen, den sogenannten Oktavoperationen. Es ist aber für Kepler bezeichnend, dass gerade diese von uns heute als einzig wertvolles der Harmonice Mundi noch anerkannte Entdeckung nur als eine neben vielen anderen Harmonien in seinem Werke genannt wird. Wir tun Kepler völlig Unrecht und verbauen uns selbst das tiefere Verständnis für ihn und sein Wollen, wenn wir seine Harmonik nur als eine Anregung bezeichnen, über welche wir eigentlich möglichst rasch zur Tagesordnung überzugehen hätten. Für Kepler war nicht die Formel des 3. Planetengesetzes, die Quadrate der Umlaufzeiten der Planeten verhalten sich wie die Kuben der großen Achsen, die Hauptsache, sondern die Musik, die Harmonice Mundi, die Harmonie der Welt, innerhalb derer das 3. Gesetz nur die Rolle einer von vielen Bestätigungen spielt. Natürlich kann man mit dem 3. Gesetz vorausberechnen und astronomische Ereignisse voraussagen. Wer aber das Werk Keplers gelesen und sich von seiner Begeisterung hat mitreißen lassen, für den sind seine harmonikalen Proportionen seelische Wirklichkeiten. Und er weiß, hier geht es nicht um praktische Nutzanwendungen, sondern um das wahrhaft erschütternde Erlebnis eines Das bist du. Da oben sind Kräfte und Gestalten an den Himmel geschrieben, die in deiner eigenen Seele tönen, die dich innerlich aufs Stärkste angehen und ebenso wie dein ureigenstes Ich der Gottheit angehören. Hören wir Johann Kepler selbst in der Harmonice Mundi. Darum wird man sich nicht weiter wundern, dass die schöne, zweckmäßige Folge der Töne in den musikalischen Tongeschlechtern von den Menschen gefunden wurde, wenn man sieht, dass sie dabei nichts anderes getan haben, als Gottes Werke nachzuahmen, um nur sozusagen das Schaustück des himmlischen Bewegungsbildes herunterzuspielen. Aber nun weiter. Noch vor wenigen Jahren galt, die Pflanzen schweigen. Sie wachsen in Stille. Kein Leben ist geräuschloser als das ihre. Inzwischen weiß man, auch hier gibt es Klänge. In den USA hat man den Klang einer Rose, in dem Augenblick, in dem aus der Knospe die Blume bricht, mit den Mitteln der modernen photoakustischen Spektroskopie hörbar gemacht. Man weiß heute, dass selbst ein Halm, ein einfacher Getreidehalm also auf einem Acker, Klang besitzt. Und nun, meine Hörer, stellen Sie sich bitte vor, viele solcher Halme, nebeneinander wachsend, Halme der verschiedensten Pflanzen, jede mit seinem eigenen Ton. Es ist eine ganze Symphonie von Klängen, die da wogt. Gewiss, keines Menschenohr kann sie hören, und doch gäbe es diese Symphonie nicht, wenn da nicht irgendein Sensorium wäre, das sie wahrnehme. Versuchen Sie, wenn Sie das nächste Mal vor einer Bergwiese stehen, dieses Sensorium in sich zu erwecken. Sehen Sie die Tausende von Halmen und Blumen und Gräser, die da wachsen, und dann stellen Sie sich vor, jede dieser Pflanzen hat ihren eigenen Klang. Und während sie wächst, und sie wächst in jeder Minute und in jeder Sekunde, verändert sich dieser Klang, der Gesang des Lebens schlechthin. Ein ungeheurer Chor. In wenigen Jahren wird die photoakustische Spektroskopie auch ihn hörbar gemacht haben. Es ist wirklich ein Chor. Alle die Stimmen dieser Halme und Gräser klingen in einer gewaltigen Polyphonie zusammen. Denn, auch das haben Forschungen in den letzten Jahren ergeben, Pflanzen auf einer Wiese, auf einem Feld, im Wald, im Garten verkümmern, wenn sich ihre Schwingungen, will sagen ihre Klänge, disharmonisch zu den in ihrer Nachbarschaft wachsenden Pflanzen verhalten. Blumenfreunde haben das schon immer gewusst. Bestimmte Pflanzen gedeihen nicht unmittelbar nebeneinander. Jetzt weiß man warum. Weil ihre Schwingungen nicht zusammenpassen, ihre Sounds nicht zusammenklingen, ihre Klänge sich disharmonisch zueinander bewegen. Pflanzen sprechen. Ja, sie schreien. Es sieht nur so aus, als ob sie sich geduldig in ihr Schicksal fügten und stillschweigend alle Pein erdulden. Der Pravda-Reporter Tschwertkow berichtete ausführlich, wie er Zeuge dieser außerordentlichen Vorgänge wurde, als er in Moskau das Laboratorium für künstliches Klima an der bekannten Timirjasew-Hochschule für Agrikultur besuchte. Er schrieb: Vor meinen Augen schrie ein Gerstensprössling buchstäblich auf, als man seine Wurzeln in kochendes Wasser tauchte.